heute im test alte chinesische importvulkane und zwar die conic fountains variate colors mit man sieht's horse brand sehr alte chinesische importvulkane hier steht einmal drauf made in quang tung china copyright 1960 hier steht made in dong guan china mit einer artikelnummer t5 t1516 ansonsten angaben zum import findet man hier leider auch im artikel selbst gar nicht so wie bamnummer oder sonstiges nichts zu finden hier unten haben wir dann noch ein anderes brand das mir persönlich gerade nichts sagt haben wir hier auch ansonsten würde ich sagen dass man es mal überraschen sind halt wirklich schon ziemlich alt mal gucken was die dinger denn noch so drauf haben ja der will wohl nicht mehr schade